Secrets are for sharing, love. They're not meant for blaring, love. Whisper in my ear, so no one can hear. Shh. Whisper in my ear, let me breathe. Ja, ich gehe nochmal zu ihm. Zu Parker. Danny. Erzähl mir von deinen Problemen. Nun, was die Probleme angeht. Bin gerade nicht in Stimmung, darüber zu reden. Ich will nur trinken und Trixie zuhören. Okay. Dann bis später, Danny. Ich bin hier. Dann machen wir mal ein trauriges Lied. Ganz einfach. Hör auf zu singen, du blöde... My melancholy baby. Okay. Come to me, my melancholy baby. Cuddle up and don't be blue. All your fears are you know, dear. Geh mal zu Parker. Erzähl mir von deinen Problemen. Nun, was die Probleme angeht. Alles begann am 14. Juni. Ich verfolgte einen von Tennants Jungs, als plötzlich dieses Science-Fiction-Auto auftauchte und mich von der Straße drängte. Nein. Dann habe ich einen Zeugen verloren. Von dem armen Tölpel hat man nichts mehr gehört. Das war nicht deine Schuld. Und dann, zu allem Überfluss, ist mir ein 80-jähriger Brandstifter entwischt, als nicht ein, sondern zwei Weltraumautos auftauchten und ihn mir wegschnappten. Das ist unglaublich. Hat der Chief auch gesagt. Er wurde sofort degradiert. Meine Familie schickte mich zum Psychiater, weil sie dachten, ich halluziniere. Am schlimmsten war, dass mich mein Mädchen Betty verlassen hat. Sie glaubt, ich bin verrückt und ein schlechter Ernährer. Betty? Jennifers Großmutter Betty? Was? Hör zu, Danny. Es ist wirklich wichtig, dass du dich mit Betty wieder versöhnst. Der Zug ist abgefahren. Zum Teufel mit dir. Ich habe ein kleines Geheimnis, mit dem ich 10-mal so viele Frauen wie Betty kriegen kann. Wegen dem Geheimnis. Ich weiß was. Jetzt müssen wir das geheime Lied raussuchen. So langsam kapiere ich so. Das Spiel macht Spaß. Echt. Diese Rätsel, die man hier lösen muss, die sind echt toll. Na, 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 na. Wir suchen jetzt ein geheimes Lied raus. Whisper in my ear. Yo. Whisper in my ear heißt dieser Song. Whisper in my ear, so no one can hear. Secrets are for sharing love, they're not meant for blaring love. Whisper in my ear, so no one can hear. Whisper in my ear, let me breathe you soft and clear. Ja, erzähl mir dein Geheimnis, Officer Parker. Wegen dem Geheimnis. Es gibt ein Geheimnis? Welches? Oh ja, mein Geheimnis. Gut, du bist mein Freund, dir kann ich's ja sagen. Aber verrate es niemandem. Ich arbeite seit über einem Monat für Tennant. Was? Es ist wahr. Ich muss nur wegsehen, wenn Beweise vernichtet werden oder ein Laster voll Gin über die Bezirksgrenze kommt. Dann kümmert sich Tennant darum, dass ein paar Extrascheine in meine Lohntüte kommen. Gutes Geschäft, hä? Nein! Nein, kein gutes Geschäft. Wo ist das Problem? Die Leute müssen trinken, oder? Und solange niemand verletzt wird, warum sollte Daniel J. Parker nicht ein paar Mäuse dabei machen? Was ist mit Artie McFly? Was ist mit Artie McFly? Wird er nicht seit 2 Monaten vermisst? Das stimmt. Und alle Spuren deuten auf Tennant. Oh Gott, das war ein schrecklicher Fehler.
Ich dachte, wenn ich ihr etwas Geld gebe, würde Betty mich zurückwollen. Wenn sie herausfindet, was ich getan habe, spricht sie nie wieder mit mir. Was habe ich getan? Jetzt ist er traurig. Reiß dich gefälligst zusammen. Komm schon, Danny, reiß dich zusammen. So schlimm ist es nicht. Nicht so schlimm? Ich bin ein korrupter Bulle, der seine einzige Chance auf wahre Liebe verspielt hat. Wieso ist das nicht so schlimm? So. Pass dich auf, Danny. Oh Gott. Jetzt ist er traurig. Dann suchen wir doch mal ein lustiges Lied raus. Ich hoffe, das stimmt jetzt. Lustiges Lied. Das muntert ihn bestimmt wieder auf. So. Danny. Reiß dich gefällig zusammen. Glaub mir, alles wird gut. Hör einfach der Musik zu. Warum? Das hilft auch nicht mehr. Hier in der Bar gibt es wohl nichts, das diesen Typen jetzt auf den richtigen Weg führen könnte. Okay. Dann machen wir jetzt mal ein zorniges Lied. Komm, machen wir schneller hier. Ein bisschen schneller wenigstens. Weil allzu lange will ich auch nicht mehr aufnehmen heute und ich will die Episode noch fertig kriegen. Zorniges Lied. Rage. Rage. Rah. So. What is this feeling that has me in its grip? What has me on the edge and curling my lip? Worse in the blues or the front page news, it's rage. I'm overflowing. I've asked my doctor and psychiatrist too. Boah, ist jetzt böse hier. Ich hoffe, das war richtig. Danny. Reiß dich gefälligst zusammen. Alles wird gut. Hör einfach der Musik zu. Warum? Das hilft auch nicht mehr. Hier in der Bar gibt es wohl nichts. Okay, I don't care. Pass auf dich auf, Danny. I don't care. Alles klar, dann... Sollte das doch richtig sein mit I don't care. Weil wir hatten jetzt schon ein trauriges Lied, ein geheimes Lied und ein lustiges Lied und ein zorniges Lied. Dann kann es ja nur noch das I don't care sein. So, mach mal schneller hier. Kann ich das auch überspringen irgendwie? So, schneller, komm. Mr. Callahan. Officer Parker. Oh, reiß dich gefälligst zusammen. Alles wird gut. Hör einfach der Musik zu. Warum? Das hilft auch nicht mehr. Hier in der Bar gibt es wohl nichts, das diesen Typen jetzt auf den richtigen Weg führen könnte. Okay, ich brauche einen Hinweis. Oh Gott. Ich brauche einen Hinweis. Trixies Repertoire umfasst leider keine Lieder, die Parker aufmuntern könnten. Jedenfalls nicht ihr jetziges Repertoire. Trixie ist nicht das einzige Goldkehlchen in Hill Valley. Dann gehen wir mal zu Edna. Wir gehen mal zu Edna. Edna kann auch singen. Edna ist auch so ein Goldkehlchen. Aber naja, was rauskommt, ist nicht immer Gold, sondern eher... schlechte Musik. Also, sowas hier, ne? Sowas. Kommt da eher raus. Abfall und Müll und... Hi, Arti, der steht daneben um die Ecke. Den sieht man nur nicht. Ich kann jetzt nicht weg. Arti wartet. Aber... ist okay. Ich sollte erst gehen, wenn ich genau weiß, was hier draußen passiert ist. Okay.
Blutlache. Artie? Hey, du hast die Party deines Lebens verpasst, Kumpel. Kid, was ist passiert? Oh, das wird dir gefallen. Also, ich häng gerade in der Bar ab, als ich plötzlich den Drang verspüre, mir Erleichterung zu verschaffen. Ich gehe also raus in die Gasse und wen sehe ich da? Keinen geringeren als diese Vorladungen folgende Ratte Artie McFly. Und dieser kleine Wurm tuschelt doch tatsächlich ganz der große Eroberer mit meiner Trixie. Oh nein. Natürlich habe ich sofort Kid Junior herausgeholt und wollte diesem McFly gerade das Hirn wegballern, woraufhin Artis Nase zu bluten begann. Der Kerl ist einfach eine Memme. Als Trixie buchstäblich auf die Knie fiel und mich anflehte, ihn am Leben zu lassen. Im Ernst, sie kniete vor mir und heulte und bettelte um McFlys Leben. Und was hast du getan? Was schon? Ich habe zweimal in die Luft geschossen und Artie gesagt, dass er verschwinden soll. Wirklich sehr gnädig. Hey, ich bin kein Unmensch. Außerdem schuldet Trixie mir nun was. Eine ganze Menge. Und Kid Tennant treibt die Schulden immer ein. Immer. Okay. Muss ich jetzt wieder Artie finden? Hinweise. Trixies Repertoire umfasst leider keine Lieder, die Parker aufmuntern könnten. Jedenfalls nicht ihr jetziges Repertoire. Ah, okay. Dann auf zu Edna. Na? Edna? Warum kann ich dich denn nicht anklicken? Lauf mal dahin. Hier, Edna. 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 Ja, Edna. Gehen wir zu Edna. Edna, was? Hübsches Lied. Was war das für ein Lied, das Sie vorhin gesungen haben? Gefällt es Ihnen? Auf den Treffen des Finger vom Fuselvereins bringt das die Bude zum Wackeln. Aber vielleicht ist das auch nur das Zittern. Will ich es noch einmal singen? Ja. Sicher. Wenn ich lange genug warten würde, würde ihn sich jemand wünschen. You say you've lost your self-respect, but you should care. It's not too late to redirect and start to care. Don't despise the good and pure. Time to rise up from the sewer. Wash off all that foul manure. Show the world you care. You should care. You should care. What people think of you. Of goals that you could name. Reclaiming your good name is what you ought to do. You should care. You should care. If your reputation is in disrepair, it's not going to hurt you to reclaim your virtue, for you should care. Sehr schön. Ich weine vor innerlicher Freude. Ja, es ist ein richtiger Ohrwurm. Ehrlich, man braucht einen Aufhänger, wenn man Herzen gewinnen will. Ich weine vor innerlicher Freude. Das Lied, es war... Oh, es war wunderschön. Es hat mein Herz berührt. Es war einfach nur... ich weiß nicht, es war... Also wenn meine Ohren nicht so bluten würden, würden sie glatt Luftsprünge machen. So toll war dieses Lied. Die Frau hat eine Stimme wie eine Nachtigall, die gerade im Sterben liegt. Kann ich eine Kopie von dem Lied haben? Denken Sie, ich könnte Ihren Text von You Should Care haben? Ich habe selbst einen Club, der wirklich etwas Inspiration brauchen könnte. Sicher, lassen Sie mich nur schnell eine Seite aus dem Gesangsbuch. Hier, bitte. Danke. So. Ach, ist egal. Kämpfen Sie weiter für das Gute. Immer. Ich kämpfe nur für das Gute. Ich sehe auch nur das Gute im Menschen. So. Ich muss mal ganz kurz...